Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Traveling Terrorist Town mit eurem Manolo. Heute mit dabei ist der Didi von Green Games. Hallo, Didi. Sali, Sali, wie geht die Türen auf? Gute Frage. Der Horni von Swiss Elfen Gamer. Ciao, Horni. Guten Tag, Anulu. Hallo, der Saramu. Hoi. Hallo. Der Spanky. Hallo zusammen! Der Siljoy. Ja, hallo. Der Schrottheinz. Hallo zusammen. Und der Elon. Oder hast du schon gesagt? Hallo. Nein. Sali, ich bin gegen Nein. Hallo. gelaufen. Ah ja, nur vielleicht zur Info, ich habe Errors und ich krieg sie weg. Leck mir am Arsch. Für euch das ein Haar. Was seid ihr schon wieder am Fluchen? Der Didi ist's. Alright. Was ist der Didi? Ich habe den Lift ab und der Huni hat vor mir zugemacht. Ja, du hast ihn gerade erschossen. Wer ist da? Wer ist Nein, ich da? hab nicht Schrottheinz, Schrottheinz! Horni, Er hat lebst du noch? Ja. Ja. Anulu? Ah, Spanky, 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 Spanky. Oh, wie da geht fast. Ich sterb! Nein, ich leb noch. Ich leb noch. Anulu. Ich hab Wer schaut den das so Brand dreckig überlebt. auf mich? Der Ellen schaut so böse auf mich. Ah, das bist. Okay, Sarumu, Ja, das ist ich bin fast- gestorben. Saramu, ich hab die Explosion überlebt. Da schießt jemand. Ah, ist ja schon ein Ja, Weg weniger. Ah, der Didi ist auch schon weg. Geht. Läuft's? Ellen, Ellen, brauchst du Hilfe? Der Ellen. Pass auf, da kommt einer. Was? Nein, gar Nein, hilf mir. Ich Aber kann lass nicht den nicht laufen. einen setzen, gell? Ich tippe jetzt einfach mal auf den Schrottheinz. Ich glaube, der ist es. Ich hab beide Beine verloren. Beide Beine grad. Ja. Oh mein Gott, bitte. Du hast jetzt Glück gehabt. Ja. Ah, nein, okay. Okay, wer schießt da? Rothähne. Nice, Saramu, nice. Ich hab getippt. Nein, das Du, ist Anulu, nicht du hast das gehört. Du hast die Aufnahme. Ich hab getippt und ich hab wieder recht gehabt. Schauspieler, ey. Ja. Jetzt Leute sterben. Ja, viele Leute Schrottheinz haben nicht können schreien. Ah, das ist Schrottheinz schon gesagt. Ja, zweimal lesen, lesen, laut. Also ich bin dreimal gegen den... Also als ich krank war, bin ich dreimal gegen den Lift gerannt. Bin ich nicht gewusst, wo ich bin. Der Ellen hat mich so abgelenkt, dass ich gar nicht mehr gewusst habe, oder gar nicht mehr anders habe mitbekommen. Ja, die Map ist wirklich klein für so viele Leute. Ja, unten dran ist sie gross eben, wenn alle mal runterkommen würden. Okay, also gehen wir alle Ja, jachen. aber ich hab Angst. Ich weiß ging nicht, wie man die Tür auftut. Ich auch Ich nicht. gehe, glaube automatisch auf, sobald die Runde anfängt, ja. Also schnell. Also die wollen eigentlich, dass wir alle in einem Ort sterben. Ja. Oh shit. Also geht auf, sie geht auf. Rennt, Jungs! Säckle, säckle. Jetzt ein Molotow, alle sind weg, Mann. Ja. Nein! Zu, zu, zu! Ich hoffe mal, du bist innocent. Ja, sicher bin ich innocent. Ja, nein. Ich habe nur einen Rifle, also. Wenn du jetzt dort straight bist, dann darfst du mich jetzt machen. Wer da Ich innen backe kommt, der nicht. steht. Kurzer Ja, Schmerz. aber Der Elon zielt auf mich. Der Hast du Spass in den Fingern? Der Elon ist es! Der Elon ist es. Ja, hat einen Spass in den Finger gehabt. Hi. Warte, ich mach Tür zu, ist gut. Ich mach Tür. Da geht etwas Böses geschossen. Der Saramu wieder lässt auf einmal als erster Detective um. Du. Der mit seinem 99%, du, leck du mir. Ja, ich hab gedacht. Nein, also, nein, da musst du nichts erklären, wie du als erster Detective umlässt. Du. Nein! Du bist Iro gewesen. Ich hab einfach nur einen toten Körper gesehen und du hast gesagt, der Ellen ist es. Dann habe ich in dem Moment nichts mehr von dir gehört, dann habe ich einfach So. den erschossen, der gerade nebendran gestanden ist. Ja. Ich habe ja die Runde gewonnen, tut mir ja leid, Anulu. Tut ihm ja leid. So zu 99%, gell? Ich habe überall Errors. 99% und du bist jetzt halt einfach der blöde 1% gewesen. Ja, ich bin noch angeschrieben, ich bin noch proved angeschrieben. Ja, aber ich hab den Namen gar nicht gesehen. Ich hab nur geschossen, weil er Säckle am neben Anfang. dir ist gestanden. Ist mega der Run. Also ja, ich würde vor der Tür platzieren, sonst ist der Lift wieder weg. Sputen! Nein, lass mich da durch, Mann. Sputen! Geht so. Ich will da mal mit, ich will da mal mit, bin noch nie da gewesen. Hey, Sio. Hey, Sio. Wow. Wer hat mir jetzt da einen Incendiary? Hey, der brennt! Schrottheinz hat mir Incendiary Ich hab's angeschossen. gesehen, Anu. Ich hab's gesehen, wie du es geworfen hast. Ich habe das Gefühl, dass es Gang sofort weg, Hm, Spanks. wieso nicht? Türe Ich hoffe, gehört ich hoffe, mir. ich hoffe, ich hoffe, der Didi ist es Elon, nicht. hau. Hey, wer in zwei sind jetzt da? Ich hab das schon wieder vergessen. Hallo, wer ist da oben? Ich hab einfach keine Waffe. Ah, ich komm wieder Die rauf, Waffe. ich komm wieder rauf. Ja, der Dings hat gerade seine Waffe am Boden geschossen und hat das andere wollen nehmen, der Das ist Didi. mir mega Und in dem Moment drückt er nur hoch, dann ist er rum hoch. Also, raus Ich komm hier. jetzt. Oh. Ich Ja, komm warte, die ich will Waffe da, ich will rauf. den Schrot. Hallo. Es liegt eine da, schau, kannst du eine nehmen. Hey. Max Ten. Oh, der Didi ist es, der Didi mit Molotov. Didi? Lol, ui, den. Hat sich aber auch gerade selber gekillt. Ja, was hast du gerade in der Hand gehabt? Schrotti. Was hast du Hallo? gerade? Lol, das ist. Ja. Mama, was hast du gerade noch? Spanky, ich komme nicht auf mich zu da. Da auf. Ja. Die da hinten liegt sie. Meinst du, das ist mit dem Lift runter? unten? Ja, der Lift ist auch wieder nicht sein, ich weiss nicht, ob er noch gelebt hat, aber Ist das normal? Ich habe eine gehabt. Da liegt doch keine. Und vorher Nein, sie hast eine du... Horni, lebst du noch? Vorher Ja, hast du Der Dings ist gerade vorhin Ja, eben, runtergekommen. die liegt. Der lass ihn um. Wenn er nachher kommt, lass ihn um. Ja. Nein, Der der ist, Dings, der Lift ist Ja, es hat runtergekommen noch eine und Da oben ist nachher sie, ist da dann oben. ist gleich runtergefallen. Da oben ist sie. Nein, es ist der Schrotti. Aber ich Nein, kann nicht confirmen, es ist Steffi. im Schacht runtergefallen. Warte, jemand hat von draussen auf uns geschossen, der Anulu. Nein. Nein, ist Hallo? nicht gesehen. Wir können die Hand ins Feuer legen. Aber irgendjemand hat auf mich geschossen mit der Lift kommt da rauf. Ja, ich komme, ich bin wieder unterwegs und drunter läuft nichts. Und der Schrotti ist rausgesäckelt. Wie ein Hallo kleines zusammen, Baby. Jungs, Ja, alles ich bin safe. rausgesagt. Ah, Hey, Schrotti. Ja, ey, wenn ich rauskomme, ich bin Hey, raus. Schrotti. Geh raus. Geh wieder zurück, geh Ja, wieder ist ja Hey, zurück. gut. Schrotti. Ja, ist ja gut. Wenn mich der Schrotti erschießt, ist der Schrotti Ah. gewesen. Weißt du, was geht aber? Hey, Wie mit dem Schrotti. Spanky im Lift, hä? Falls ich sollte sterben. Das ist der Plan. Ist das der Plan? Rote Ich sag auslöschen. jetzt ja. Was mit liegt da am mir Boden? zusammen. Oh, Hey, hallo. Hey, Hallo? hey, Ja. hey. Ich glaube, das ist etwas Böses. Raus, Oh, sorry. raus, Ja, raus, ach, raus, komm, raus, jetzt. raus, ganz schnell. Hey, ist das nicht... Du musst schon machen. Ja, das, warte, ja, das können nehmen. Ah, das war ein Dschihad, gewesen, ja. Komm, Hey, wir Anu. stellen den Lift. Nein, Spanky, Nein, du Hure. ich hab nicht gedrückt, ich hab nichts gemacht. Ich hab Nein, du gedrückt. Hure, Ein bisschen gedrückt. Zweizeit, okay. Verdammt. Horni, du Hirsch. Du Weißt Hirsch. du, Schrott, Horni ist tot. ich finde die cool, weißt Was, ich lebe ja noch. Ah. Lol. du. Wow. Lol. Hallo, Spanky. Haut Lol. ab. Haut jetzt alle ab. Okay, du bleibst los. Psst. Horni, geh weg. Ich bin schon drin. Ah. Ah, oh lol. Hey! Ja. Lol. Lol. Okay, was ist jetzt noch passiert? Was, Schrotti, Rotheinz. wieso killst du uns einfach? Ja. Hä? Was hab ich gemacht? Du hast uns getötet. Das ist jetzt also alle in dem Lift umgeleitet, oder was? Ja. Wie? Ich weiß auch nicht. Du laufst... What the Vor allem aus welchem Grund? Gell? Ich habe eine Granate geschossen, zum Wegrühren, weil ich einen anderen aufnehmen. Wir sind gar nicht da gewesen. Also, ist ab sofort. Also, Ich hab er auch wollen Also zum aufnehmen. Lift, Ich habe aber die Molotov andere werfen ist die dümmste Idee ever. Ich hab noch gedacht, ich hab dort erst so gesehen brennen und noch nie dort hab ich gelesen, hab ich gedacht, oh. Und Ich hab schnell den Lift gedrückt. Weißt du, was das Geilste war, Didi? Was? Weißt du, du gehst echt so tot, bist so durch den Liftschacht runtergefallen, weil das zu, dann bist du Ja, hast du nicht geworden. gelesen, was ich im scheiß Chat geschrieben habe? Ja, ich checke das doch nicht, ich bin kein Profi. Ja, lies doch echt den Chat! Ja, du hast irgendwie gesagt, irgendetwas kaufen und hochgehen. Ja, Molly kaufen und raufgehen und dann wieder runter. Was jetzt wieder? Hey Mann. Jeder, das der war jetzt gewesen. etwas anderes, wenn er eine Pistole oder so in den Finger hat, wird abgeknallt gerade. Ist da der Schrotti ist der hier? Der mit dem Schrotti da. Ja, ich will Da hat DD, zwei DD. Waffen in der Nein. Hand. DD. Thank you. Da ab. Und der- Merci für die Schrotflinte. Oh Mann, ey. Ja, was Ich kommt so näher? vertraue dir, ich vertraue dir, okay? Wieso Ich kommt- vertraue dir, ich vertraue dir. Warum? Wieso vertraust du mir? Weil ich Speck gern habe. Ich schaue zu, ich beobachte mich. Ah Mann, ich bin noch nicht aus dem Lift gewesen. Dreh Ich dich hab einfach wieder nicht um, dann ist hochgestellt. alles gut. Kann jemand vielleicht mal das Knöpfchen drücken, ich will mal wachen. Elon, drück mal Was? den Knopf. Gang da weg! Knopf. Ah. Sarah, gang da weg! Was macht ihr? Ich muss schiessen! Okay, kommt offen, kommt offen. Ah, Sarah, raus, ich schiesse. Kann Was ist bitte jetzt? nicht mehr mitkommen? Rein, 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 rein! Nein! Hallo zusammen! Ohne Schnecke, ohne Schnecke! Ich vertraue ihm nicht. Achtung, jetzt mache ich ein bisschen Action, jetzt hören die Jungs. Okay, gut. Oh. Spaß. Ah! Honig! Ah! Roter ist nicht Was, Ah! Hä? Ist da ein Gangbang im Ey, Lift oder was? Spanky. Ah! Es ist schon. Didi kommt auf mich zu. Sarah, drück mal Knopf dort. Es ist Spanky! Kann ich schon. Wieso Schrott Hey, hat's hört? kurz. Okay, Spanky ist Traitor gewesen, bestätigt. Spanky ist Traitor gewesen. Sorry, warte kurz. Null, kannst du schnell kommen? Ich hab keine Waffe. Scheiße, ich bin geholstert. Ich brauch dich schnell, wirklich. Okay. Ellen, wieso bist du verletzt? Weil ich gerade bin Spanky umgebracht habe und Spanky hat Honig umgebracht. Von mir aus kannst du sie ja haben, aber kannst du dich nur schnell bücken. Okay, Ja, du bist gleich dann approved. Was? Genau da musst du Ich schnell bin bücken, approved, ich ja. Ja, du bist approved. Da, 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 Wieso da, bist du Komm, bad? wieder auf den Oderberg, Zadorf. da, da, da. Was? Oh, mir ist ein Zadorf, hol dir die. Darum zieht auf mich. Ja, weil du auf mich. Komm nicht nachher, was du meinst. Ich habe über deinen Kopf Ich hasse gezielt, ja, oder? Oh, Ja, mir ich ist ein glaub, Zadorf dein auch. gewesen und ich bin nicht auf. Hey, du hast geschossen. Okay. Ellen ist es. Nein, Ellen ist es aber wahrscheinlich am wenigsten. Nein, warte mit dem Lift! Was? Ah, geht alle in den Lift. Nein! Ich bleibe nein, Manu. Nein, ich will den leise. Okay, wenn ich sterbe, ist es Sarabu. Hurni, lebst Keine du noch? Angst, ich schiesse dich nicht ab. Ich will nur Sag, mal. Der Hurni Der, ist wie da das unten da tot. unten Also jemand aussieht. ist runtergegangen und Traitor gewesen. sagt meinen Kindern, dass ich sie Spanky liebe. ist da unten gewesen, der Ellen hat es erzählt. Spanky ist. Spanky Ja, ist auch noch immer noch Wer ist da. das? Ah. Hey, wie weit Es geht ist das nicht da? am ab? Der Heinz hat noch der sein, ja. Der Ah. Schrotti. Ich glaub, das ist So rot ist doof. eben. Oh ja, Steckt sich vom immer da Arzt. drin. Geh raus. Der hat auf mich geschossen. Nein, ich habe extra daneben geschossen, dass du rausgehst. Bleib draussen, Gott. Bleib Wie hat draussen. draussen? Nur die Türen geöffnet. Das ist wirklich groß. Ja, wenn man dumm ist, schon. Ah. Ah, Die ich sind kann auch noch zu. drinnen. Nein, die sind zu wenig unten. Ah, nur schau einfach auf die Rücken wegen dem Lift, gell? Didi, Ja, stimmt, Hä? hat etwas. geh schon zu, weg hä? da. Ja, das ist einfach nur eine Grafik. Guck aus! Oh. Holy fuck, ist das. Hallo, Hey. geht der Steg rauf? Die Didi wollte auch seine Dschihad zünden. Nein, ich hab einen Smoke geworfen. Hat er das? Wieso schießt du einen Smoke? Ja, das hey. hat nicht mehr rausgesehen. Aber wenn, wenn du da runtergehst, dann findest du einen ja gar nicht mehr. Ja, Didi, komm nicht auf mich zu da. Didi ist das ganz ist mehr cool verrückt. irgendwie. Ich bin eigentlich Lift rufen, aber wie funktioniert das? Wow! Okay, Der Schrott hat sie geschossen. Ich hab doch gesagt, es ist rot ist. Ah, warte, nein, da ist eine Tür. Ja, einfach, du darfst nicht durch, komm jetzt. Komm. Fuck! Nein. Also, Nice, ab Jungs. sofort ist ja gegen Schrott eins. Ah, ja, ich habe keine Chance, wenn ihr drei die ganze Zeit nebeneinander steht. Ich habe keine Chance. Ja, das ist wirklich Brandbombe kann ich schmeißen, Brandbombe. Ja, Das Feuer eröffnen. Banky, Jetzt du kommst bist du ein dran. Arschloch. Du hast unsere Beziehung kaputt gemacht. Das muss ich schneller sein, ich muss in den Lift kommen. Tut mir leid, Honig. So, letzte Runde, ja. Ja, du Du vertraust. hättest die nicht so im Ecken sollten So die verstecken, sie sind letzte. in den Fuß genommen. Ja. Es geht ein bisschen schnell auf dieser kleinen Map. Ganz heimlich. Nur ich und er, aber nein. Bin ich noch dazwischen gekommen. Und ich hab dir vertraut. Ja. Aber das können wir die Runde nochmal nachholen. Jetzt bin ich sicher nicht. Ja, das, Ja! Ja. das nicht. Das Banky ist erst recht so weit. Bank ist schon jetzt verdächtig. Das Banky ist jetzt. So. Wie immer Rush. Oh mein Gott, Innocent schon wieder, wie langweilig. Ja. Gut. Gut. Hölölölölölö. Die Tür ist kaputt. Didi und Elon gehen dann mit mir in den Keller rachen. Der Schrott hängt rum. Hölölölölölö. Alles Banky. Du hast, Ja. Dort bist du wirklich nicht. Nein, der El... Der Elo. Elo. Oh, sorry. Ja, nur Die auch beide tot. Schieß Elo, was hast du hat- wollen? Wenn der Sio sorry sagt, ist er Traitor, dann muss Ah, ich scheiße, ich schiessen. hab die Igel gerade aufgenommen und habe auf die Igel gehen. Ja, der Lift um bestellt. Da sehen wir gleich, was drinnen ist abgegangen. Ich kann mich mal in Position zum Snipen bringen. Dass, wenn jemand drin wäre, könnte nur die wegrotzen. Die Leute schauen, wenn ich nicht mehr sage, plötzlich, dann, hallo? Hallo? Hallo, hallo. Hallo? Hallo? Geht in die Decke schauen. Wieso ist der Schrottheinz eigentlich froh? Also ich bin mit dem Siut schon im Lift, Jungs. Jo. Oh Passt aber auf. Soll ich auch noch mitkommen? Nein! Bleib da. Ist Willst du wirklich mit mir allein im Lift sein, Spanky? Ja, das will ich. Schrott Heinz. Ja. Wieso läuft der? Oh, Lol, oh mein Gott. Oh, da oh wackelt mein Gott. etwas. Aber ich weiß nicht, was es ist. Das muss unten sein. Oder? Das Ja. muss unten sein, ja. Ja, warte, ich will auch Nein, runter. nein, dann bleibt da oben. Ich bin der Nein. Detective, befehle ich das. Warte. Bleib da. Nein! Oh, da stirbt einer. Nein! Hey! Saramu! Saramu hat mich geschossen. Didi! Ist neu? Urgeiles Bild, da läuft der Brand nicht davon. Nice. Ja, das war jetzt ein bisschen eine kürzere Folge gewesen. Die Map ist halt klein, die nächste wird sicher länger. Also, warte, Die ist blöd. Wie viel hast du denn Orbitalsatz nicht mitgenommen? Es hat nur eine Leiche runtergekommen. Rooftops, Rooftops. Ah, ist von dem her gewesen, okay. Rooftops. Ja, merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Ich hoffe so, ja. Tschüss zusammen, merci. Solle.